ich wünsche euch allen einen guten Rutsch ins neue Jahr und möchte uns an der Stelle nochmal herzlich bedanken für die 500 Abos auf YouTube. In dem Sinne, lass wir doch eine Rakete steigen fürs neue Jahr. Ja? Filmst du? Wir greifen jetzt wild rum, ich sehe nicht, was das ist. Wir haben eine Rakete. Das ist die Sternwolkeneffekt. Sieht ein bisschen liquidiert aus. Hype. Ich bin auch hyped. Safety first. Gasflasche. Hey, super. Aber was würden wir ohne Maria machen hier? Neues und guten Rutsch und so, ne? Whoa, is there nutshot? Oh, er wartet kommen. Da war der Flusenroller Nutshot. Freuen wir uns auf 2023. Es wird unser Jahr.